Hallo Low Carb Fitti! Heute gibt es eine vegane Low Carb Frühstücksbowl mit Skier, Aprikosen und Sojaflocken. Als erstes würfelst du Aprikosen. Dann rührst du Chunky Flavor und Sojaflocken in deinem veganen Skier, bis er richtig schön cremig ist. Auch die Aprikosenwürfel rührst du unter bis auf ein paar, die kommen zur Deko nachher oben auf dem Skier. Noch ein paar Sojaflockchen obendrauf und Zitronenmelisse, wenn du hast. Schon bist du fertig. Du kannst die Bowl auch abends vorbereiten, um sie am nächsten Tag mitzunehmen. Zitronenmelisse, Zitronenmelisse.